ich hasse katzen ich hasse menschen ich hasse meine meinung ich hasse alles was es zu hassen gibt ich hasse das menschsein ich hasse das begrenzt sein ich hasse die dummheit ich hasse die angst ich hasse alle die nicht hier sind ich hasse mich selbst dafür dass ich mich hasse ich hasse das hassen ich hasse immer nur so lange solange ich hasse ich habe noch nie irgendwas gehasst doch hasse ich ständig alles was es zu hassen gibt es ist die hassparade in der keiner alles hasst